Bio Naturkosmetik, die hochwertigen und natürlichen Inhaltsstoffe unseres Premium Lifting Serums, schmeicheln ihrer Haut. Das Premium Lifting Serum kann nach der Reinigung aufgetragen werden und als alleinige Pflege sowie auch als Grundierung vor der Tagescreme genutzt werden. Das Erfolgsgeheimnis für den Lifting Effekt binnen weniger Minuten ist der umfassende Aktivstoffkomplex. Die Haut wird gefestigt und der Teint wirkt unmittelbar frischer. Das Lifting Serum ist ein Fluid, welches sich leicht großflächig verteilen lässt und vollständig in die Haut einzieht. Dabei duftet es erfrischend leicht blumig. CBD regeneriert die Haut und aktiviert Anti-Aging-Prozesse. Das Win-Up-Lift, ein Elixier aus Eisweintrauben und Hyaluronsäure, wirkt unmittelbar aufpolsternd. Ein patentierter Wirkstoff aus Baobabfrüchten zeigt einen rekonstruierenden Soforteffekt. Aloe Vera versorgt die Haut mit Feuchtigkeit. Vitamin E schützt vor Hautschäden durch UV-Strahlung und freie Radikale. Das Premium Lifting Serum ist die ideale Basis für die CBD Vital Anti-Falten-Creme. Das Premium Lifting Serum ist die Das Premium Lifting Serum ist die Das Premium Lifting Serum ist die